Moin ihr Lieben und herzlich willkommen in den Gärten von Villages Nature. Jeder Garten hier steht unter einem Motto. Nachdem wir euch die Erde und das Feuer schon gezeigt haben, dreht sich heute alles rund um die Luft. Und zu diesem Garten wünschen wir euch nun ganz viel Spaß. Wir hoffen natürlich, dass euch unser Video bis hierhin gefällt und wenn es so ist, würden wir uns freuen, wenn ihr dieses Video liken würdet, unseren Kanal abonnieren und wenn ihr kein Video mehr verpassen wollt, dann aktiviert doch einfach die Glocke.
Ja, ihr Lieben, so langsam kommen wir zum Ende unseres Videos. Wir hoffen, es hat euch gefallen und ihr seid auch nächste Woche wieder mit dabei, wenn wir zum 4. und letzten Garten des Villages Natures kommen, dem Garten des Wassers. Dieser ist unser persönlicher Lieblingsgarten und wir hoffen, er wird euch auch gefallen. Bis dahin bleibt uns eigentlich nur noch zu sagen, bleibt oder werdet gesund.